I can't get the fear away that you are gonna leave me here. It's always been the same for me. Are we really meant to be? Hey und herzlich willkommen zu einem neuen Video auf dem Kanal Simon Kuschel. Es ist der zweite Tag von der Tessin-Ferien meiner Family. Und ich habe euch ja versprochen im letzten Vlog, dass ich eine Rundtour mache. Und das machen wir jetzt noch schnell, bevor wir gehen, weil es ist bereits 10:15 Uhr, um 10 Uhr muss man aus dem Zimmer sein. Ja, also, da ist die Tür, da kommt man rein. Dann hat man sich so den Raum vor sich, einmal das Bett, dort ein Tisch und Stuhl. Und das WC. Genau, mehr hat es im Zimmer nicht, also natürlich Fernsehen. Weil es auch noch ein 2-Sterne-Hotel ist, to be honest. Aber es ist trotzdem sehr geil, vor allem das Zmorgenessen ist übel nice gewesen. Und halt eben, wie gesagt, der geile Ausblick, wo man das alles hat. Und bis weiter hinten sieht. Genau, und heute gehen wir jetzt zu dieser bekannten Brücke im Verzascatal, die etwa schon jeder kennt von euch, oder jeder schon Gesicht gesehen hat, die Steinbrücke da, die über den Fluss geht. Jetzt können wir heute sicher hinschauen. Das heisst, wir fahren jetzt mit dem Postauto ein bisschen weiter hinten, fahren und laufen dann zurück zum Hotel und dann geht es dann bereits schon wieder heim zu. Und ich würde sagen, ich nehme euch wieder mit, es gibt ein paar Cinematics. Viel Spaß! I can get the fear away that in my head I'm not okay. All these nights staying awake, hoping that it is just fate. The memories are all I have, leading to a lonely path. Now that I'm alone again, all I'm left with is pain. You said you'll always be there. You said you'll never leave. You said you'll keep me safer than I have ever been. You said you'll always be there. You said you'll never leave. You said you'll keep me safer than I have ever been. You said you'll always be there. You said you'll never leave. You said you'll keep me safer than I have ever been. So, da sind wir zurück. Schon daheim. Wir sind nach der Staumauer, sind wir noch gechillt, gegessen in der Pizzeria. Sind dort ein bisschen früh angekommen, dementsprechend sind wir recht überrascht gewesen, so, ah was, die wollen jetzt schon Pizza, okay, gut, dann ist halt ein bisschen länger gegangen, bis der Ofen warm war. Aber alles chillig, auch das Essen war mega fein gewesen. Dann haben wir uns einen Heimweg begeben und schlussendlich sind wir über San Bernardino gefahren, weil irgendwie der Gotthard anscheinend wieder Stau gehabt hat. Wieso auch immer am Donnerstagabend Stau herrscht. Und dann sind wir angekommen, 2,5 Stunden haben wir, glaube ich, von der Tour vom Tessin da heim. Und ich bin jetzt schon recht im Stress, weil ich bin schon bereits am Auspacken. Ihr fragt euch vielleicht, wieso. Das Ganze liegt daran, dass ich morgen schon wieder weitergehe. Für euch ist das ein bisschen später, weil dann das Video kommt natürlich ein bisschen verzögert dazu. Aber ich gehe morgen bereits irgendwie um 5:30 auf den Zug. Muss jetzt schauen, wenn die Verbindung wirklich fährt. Geht's auf Thun und machen wir dort das Video. Ich nehme mich dann dort auch wieder mit. Also zumindest ist das Ziel. Und dann könnt ihr mich auch dort wieder begleiten. Aber was wir dort genau machen, das verrate ich euch jetzt noch nicht. Das müsst ihr das nächste Mal im Vlog schauen. Aber ich hoffe, das Video hat euch so weit gefallen. Ich hoffe, ich kann euch gute Bilder können zeigen. Und ich hoffe, Simone, für dich ist es okay, dass ich die Musik gebraucht habe. Obwohl du in der Insta-Story gesagt hast. Ja. Genau, das war's mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, zeigt es einen Daumen nach oben. Ich weiss, die letzten zwei Videos sind jetzt ein bisschen kürzer gewesen. Wahrscheinlich, nehme ich an. Also ich habe keine Ahnung, wie wir schneiden. Ich muss mich zuerst mal wieder darauf abgewöhnen, wenn ich einen Vlog muss schneiden muss, to be honest. Und ich habe jetzt halt nicht so viel geredet, weil ich bei meiner Family unterwegs bin. Dementsprechend, ja, rede ich halt nicht allzu viel. Darum in den Bildern. Ja, also das war jetzt wirklich gewesen. Bis